Nach dem Durchzug von 4 Tornados werden im US-Bundesstaat Kentucky mehr als 100 Tote befürchtet. Das sagte Gouverneur Beshear. Bisher habe man noch keine Gewissheit über die Opferzahlen, betonte er. Mehr als 1000 Häuser wurden zerstört. US-Präsident Joe Biden stimmte dem Nothilfegesuch des Bundesstaates zu und machte damit den Weg für zusätzliche Hilfsmaßnahmen frei. Der Gouverneur von Kentucky sagte, die Nationalgarde sei mit einem mehr als 300-köpfigen Aufgebot ausgerückt. Die Einsatzkräfte gingen von Haus zu Haus. Sie suchten nach Überlebenden und Opfern, um dann zumindest den Angehörigen die Todesnachricht überbringen zu können. Beshear forderte wegen der hohen Anzahl an Verletzten zu Blutspenden auf. Wie hier in der Stadt Mayfield werden Betroffene notdürftig versorgt. Viele Orte waren wegen beschädigter Verkehrswege zunächst unzugänglich. Wegen gekappter Leitungen kam es zu Stromausfällen. Das kann man mit Worten nicht beschreiben, sagt dieser Mann. Er sei freiwilliger Feuerwehrmann. Alles sei zerstört worden. Der Sturm machte diese Kerzenfabrik in Mayfield dem Erdboden gleich. Mindestens 8 Menschen kamen hier ums Leben.